habe mir da ein Waschmittel gekauft und jetzt heisst es, ich muss da und da reindrücken und dann kann ich den Karton auftun. Aber es geht nicht auf! Ah, jetzt ist es gegangen. Mein Gott, ist das jetzt schwierig gewesen, zum Rausziehen? Leck du mir! Aha! Als gewisse Verpackungen, können wir darüber reden? Also wirklich, sind wirklich schwierig gemacht. Ich habe da zum Beispiel meinen Hustensaft, bis ich den Hustensaft offen hatte. Leute, ich bin krank gewesen. Ich habe eine halbe Stunde gebraucht, ohne Scherz, bis der Hustensaft aufgegangen ist. Und zwar ist, du hast es irgendwie auf zwei Seiten drehen, weil da ist ein Powder drin gewesen. Und dass es abgegangen ist, Leute, es ist nicht gegangen. Darum gewisse Verpackungen, Alter, du musst wirklich bald halt sein, dass du das aufbringst. Okay, jetzt haben wir da, du weißt, schmeckt euch das fein. Was kaufe ich dir für Waschmittel? Ich kaufe jetzt nur noch so deren da, weil irgendwie da ein Liter, keine Ahnung was da rumzutragen, ist ja eh alles nur Wasser. Scheisst mich an und darum kaufe ich das so, das ist auch gut. Und das ist easy zum Versorgen, es ist alles drinnen, oder so ein Multipack ist eigentlich gut, oder? Was mache ich dir da? Ich da Hausfrau von AliExpress, aber trotzdem IFZ. Ist eigentlich gut, oder nicht? Wie findet ihr so etwas? Ja, jetzt habe ich es aus Versehen auf die Lippen gehabt. Okay. Es vergeht wirklich. Ah! Ui! Ah! Ist nicht genießbar. Wie ist jetzt so immer, wie auch immer, dass es an meine Lippen gekommen ist. Ja, aber es ist sicher gut zu waschen.